Josef, erster Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Von Kind an war der heilige Josef von starker, inniger Liebe zu Gott erfüllt und stets bestrebt, in all seinem Tun Gutes zu verwirklichen. Bitten wir ihn am heutigen Tag, er möge uns mit der wahren Gottesliebe erfüllen, damit unser ganzes Leben ein Zeugnis der Liebe wird. Der heilige Josef möge uns führen, auf dem Weg unseres Lebens, indem wir an Erkenntnis Gottes wachsen wollen, bis wir seine Sprache in unserem Leben ganz deutlich verstehen und er uns alles in allem geworden ist. In wie vielen alltäglichen Situationen spricht Gott zu uns? Möchte er uns etwas mitteilen über sich, über andere Menschen, über das Geheimnis seiner Liebe, über uns selbst, wo wir uns ändern, offener, weiter, liebevoller werden sollen? In der Schule des heiligen Josef werden wir in unserem innerlichen Leben immer mehr zu Gott hineinwachsen, hinwachsen, der uns die wahre Freiheit, seinen Frieden und seine Freude schenken möge, damit unser Leben leuchte in dieser Welt als Licht für die Ungläubigen. Gebete am ersten Tag Grußgebet zum heiligen Josef Ich grüße dich, o heiliger Josef, du Sohn Davids, du keucher Gemahl der glorreichen Jungfrau Maria, du Nährvater unseres Herrn Jesus Christus, Guter heiliger Josef, bitte für uns, deine Kinder, die sich deiner Obhut und deinem mächtigen Schutz anvertrauen. Amen. Heiliger Josef, Rosenkranz, Erstes Gesetzchen Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Jesus, der den heiligen Josef zu deinem Bräutigam erwählt hat, gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef zu deinem Bräutigam erwählt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef zu deinem Bräutigam erwählt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef zu deinem Bräutigam erwählt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef zu deinem Bräutigam erwählt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef zu deinem Bräutigam erwählt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens an. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef zu deinem Bräutigam erwählt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef zu deinem Bräutigam erwählt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, ja, Herr, ich bin mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef zu deinem Bräutigam erwählt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef zu deinem Bräutigam erwählt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Litanei zum Heiligen Josef Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heilige Josef, bitte für uns. Heilige, du erlauchter Sprachstabitz, bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter, bitte für uns. Du keuscher Beschützer der Jungfrau, bitte für uns. Du sorgsamer Schützer Christi, bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie, bitte für uns. Du gerechter Josef, bitte für uns. Du reiner Josef, bitte für uns. Du weiser Josef, bitte für uns. Du starkmütiger Josef, bitte für uns. Du gehorsamer Josef, bitte für uns. Du treuer Josef, bitte für uns. Du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Du Freund der Armut, bitte für uns. Du Vorbild der Arbeiter, bitte für uns. Du Zierte des häuslichen Lebens, bitte für uns. Du Beschützer jungfröhlicher Seelen, bitte für uns. Du Stütze der Familien, bitte für uns. Du Trost der Betrübten, bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken, bitte für uns. Du Patron der Sterbenden, bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns. Du Schutzpatron der heiligen Kirche, bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. erbarme dich, erbarme dich unser. Er hat ihn bestellt zum Herrn seines Hauses, zum Verwalter seines ganzen Besitzes. Lasset uns beten, O Gott, du hast in deiner unendlichen, weisen Vorsehung den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter auserwählt. Wir bitten dich, da wir ihn hier auf Erden als Beschützer verehren. Gib, dass wir ihn auch im Himmel zum Fürbitter haben dürfen. Du lebst und herrschst, als Gott in Ewigkeit. Amen. Kurzes Verweilen in der Nähe des heiligen Josef. Kurzes Verweilen in der Nähe des Heils. Kurzes Verweilen in der Nähe des Heils. Kurzes Verweilen in der Nähe des Heils. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.